Baby sieht aus. Baby sind alle scharf. Ist es da nicht uns gemeint? Dass bei Baby keiner da. Baby hat nen Schäferhund und den hat sie nicht ohne Grund. Abends springt er in ihr Bett und dann geht es rund. Baby mag keine Jungs. Und für ihr Augen lesbisch. Manchmal viel. Mit ihrem Hundchen unterm Esstisch. Baby hat nen Schäferhund und hat sie nicht ohne Grund. Abends springt er in ihr Bett und dann geht es rund. Neulich musste Daddy bring mich mal zum Arzt. Und der liegt ja aufzuhören, denn sie war total scharf. Baby hat nen Schäferhund und den hat sie nicht ohne Grund. Abends springt er in ihr Bett und dann geht es rund. Baby hat nen Schäferhund und hat sie nicht ohne Grund. Abends springt er in ihr Bett und dann geht es rund.